Was für ein Sch sie auf gepostet haben. Top 10 Ehre! Der beste E-Sportler von der Schweiz. Welcome in Top 10 Ehres neue Videokategorie, wo News und Themen von der Schweizer Online-Welt behandelt. Just my two cents! Willkommen zu Just my two cents! In der heutigen Folge möchte Top 10 Erich das leidige, traurige und nötige Thema mit der Schweizer CSGO E-Sports Community beenden. Punkt 1. Erich, wir haben nur Kritik geäußert, du bist nicht kritikfähig. Und das sagen Leute, die probieren, Daten über den Top 10 Erich hindurch herauszufinden und hindurch über den Top 10 Erich reklamieren. Für was? Weil der Top 10 Erich euch den Spiegel vorgehebt hat. Nice! Punkt 2. Dr. Disrespect Wannabe. Dr. Disrespect? Hey, yeah. Sie haben es herausgefunden. Yeah. Sie haben es herausgefunden. Is there any way I can get involved in this deal? Shit! Da haben sie den Top 10 Erich. Das wär's finally gewesen mit dem Top 10 Erich. Snake! What happened? Snake! Snake! Und zum Schluss Just my two cents. Top 10 Erich zeigt in diesem Video extra keine Tweets von euch Schweizer CSGO E-Sportler, denn der Top 10 Erich möchte nur einen kleinen Fakt ansprechen und euch nicht weiter bashen. Schweizer E-Sportler und auch Manager von diesen E-Sportlern haben menschenverachtende und rassistische Tweets und Bilder gepostet und sich über Krankheiten lustig gemacht oder Krankheiten als Beleidigungen benutzt. Und keiner von diesen Schweizer CSGO E-Sportlern hat sich bis jetzt irgendwo dafür entschuldigt. Nein! Man kritisiert den Top 10 Erich noch, dass er euch noch zeigt, was für eine Scheiße ihr gepostet habt. Wäre der Top 10 Erich euer Manager, wäre er im hohen Bogen rausgeschmissen worden. Aber anscheinend läuft das ein bisschen anders in dieser Schweizer CSGO E-Sports-Szene, hä? Hä? Somit fragt sich der Top 10 Erich, sind ihr kritikfähig? Just my two cents. Aber jetzt wollen wir natürlich noch das Outro von der zweiten Sendung Good Game anschauen, wo der Top 10 Erich drin vorkommt. Okay, also wie Wie geht's geht's weiter? weiter? Erzähl's. Also das nächste Game, StarCraft 2, für die nächste Sendung Ja, mach das. Anteasern und what the Was? Fuck? Top 10 Erich darf seine Marke nur noch im Outro Nee, bewerben. eh nicht. Okay. Folge Top 10 Erich auf Facebook. Facebook.com/Top 10 Erich. Denn nur beim Top 10 Erich gibt es Top 10 Entertainment auf Facebook.com Top 10 Erich. Moment, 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 Moment. E-Studios! Die haben einfach die Hälfte von meinem Outro abgeschnitten. E-Studios! Top 10 Erich zeigt euch natürlich die volle Kinolänge von dem 1A Top 10 Outro. Okay, also wie geht's weiter? Also das nächste Game, StarCraft 2, für die nächste Sendung anteasern und what the fuck? Top 10 Erich darf seine Marke nur noch im Outro bewerben. Okay. Folge Top 10 Erich auf Facebook. Facebook.com/Top 10 Erich. Denn nur beim Top 10 Erich gibt es Top 10 Entertainment auf Facebook.com/Top 10 Erich. Kein überteuertes UPC MySports Abo, kein langweilige SRF Digital Journalisten Gaming. Top 10 Entertainment, gratis. Nullo Franco, Aktion, 89 Franken 90. Top 10 Erich, nur auf Facebook.com/Top 10 Erich. Top 10 Entertainment, nur mit der einzig wahren Top 10 Backhand. Top 10 Erich, bye!